Noch da ist Rüdingin. Ja, und... Guck, ich fahrt doch gut. Ja, Rüding, ich bin noch da. Entschuldigen, äh, die unteren Städten nachher will, ob wir die jobben. Das ist doch nicht wahrlich, ja. Hey, eine wunderschöne gute Nacht zu dir. Auf die Worteil-Sanktion Baden-Württemberg, die haben nicht die Ohren-Ultrafe. Ja, aber ich kenne sie auch schon, wir werden ja auch die Tage ein bisschen geblabbert. Als der Erich Kawasaki war so mein Biergarten. Obwohl ich Anti-Alkoholiker bin, ne. Da ist doch schon seelische Rausamkeit und die träumen ja. Oder nicht, ne. Schau mal vor, du hast die Edu-Lotter-Frikadell liegen auf Tisch, du darfst nicht. Ach, ich weiß nicht, ich schmeckt eigentlich, ja. Aber ich fühle mich auch schon mal nicht in die Gruppenführung. Wenn ich in die Welt erfahre, so wie es da ist. Für die Unterhaltung, jetzt bin ich überhaupt nicht mehr. Ja, ganz mehr. Immer mal schneller gehen. Und mit. Ja, ich trete nur im Winter, dann ich mich anfriere. Ja. Ja. Das ist ja kein Nummer, nicht. Wie sch conclusiona ich.